Das ist eines von den wenigen Gedichten, die im freien Vers gestaltet sind. In der Regel suche ich nach Reimen, aber dies ist eines, das nicht gereimt ist. Kaninchen. Nicht Menschen fische ich, nicht einmal fische. Ich kaufe und verkaufe, woran sich deuteln lässt, Geschichten. Die mich verletzen, sieh ich, um was siehst du. Ein Gesicht, unähnlich, ähnlich, ein Bild, das bin ich, bin ich nicht. Geteilt und ausgeteilt in kleiner Münzen. Die mich erfreuen, weil mit Happy End Kaninchen zweimal zwei ist. Fünf, sagst du, und zauberst lächelnd, lächelnd immer neue aus dem Hut. Nicht alle reinlich und nicht alle allerliebst. Doch alle sehr lebendig und bereit, den Sprung zu wagen, top ins Wald und Wiesenland. Die Wette gilt. Dein Lächeln gegen meine Worte, Wortwahrheiten, woran sich deuten lässt. Die Schlange, die auf das Kaninchen starrt, ich lebe, weil du mich erzählst. Ich finde, das ist ein sehr guter Kommentar dazu. Danke auch.